Notruf für die Rettungssanitäter. Ein Lagerfeuer ist außer Kontrolle. Leitstelle Köln? Hallo, ich brauche Sie sofort. Hier sind ganz viele Verletzte und hier ist ein riesiges Feuer und ich weiß nicht, was ich tun soll. Mein Freund, der ist ohnmächtig. Ganz ruhig. Wo bist du? Ich bin auf einer Koppel am langen Acker, so an eine Weide. Hier brennt hier ist ein riesiges Feuer und ich weiß nicht, was ich tun soll. Wie viele Verletzte sind? Es sind 4 oder 5 und der eine ist ohnmächtig und ich weiß nicht, wie ich ihm helfen soll. Einsatzkräfte sind unterwegs. Wie ist dein Name? Ron Möcke, Sie müssen aber ganz schnell kommen, bitte. Ron, bleib ganz ruhig, gehen vom Feuer zurück, die Einsatzkräfte Ja, okay, kommen. beeilen Sie sich. Am Einsatzort entdecken die Rettungskräfte ein großes Feuer sowie mehrere verletzte Personen. Noch ist die Lage unübersichtlich. Pass auf, wir 3 gehen durch, gehen eben sichten. Wartet ihr hier eben kurz, bis wir euch entsprechend Lagemeldung geben und lass mal irgendwo gucken, dass wir da vorne wahrscheinlich mehrere Betroffene zu sein, dass wir uns dann nach vorne gleich irgendwo sammeln, wenn es soweit ist. Ja? Okay. Wir gehen jetzt mal gucken. Wenn wir zu einer Unfallstelle kommen oder zu einer Schadensstelle kommen, wo es mehrere Verletzte gibt, dann muss ich mich erst darum kümmern, ein Gesamtbild zu kriegen. Und das bedeutet in dem Fall, ich muss darauf verzichten, direkt in die Behandlung einzusteigen, sondern muss erst mal gucken, wer ist wie stark verletzt. Das war hier auch der Fall. Und dann kann ich erst entscheiden, wer muss behandelt werden. Und dann muss ich halt auch anhand dieser Informationen entscheiden, wie viele Einsatzmittel müssen wir noch nachfordern. Hallo? Sie können mich verstehen? Gut, alles klar. Kurz einen Moment hier sitzen bleiben, die Kollegen kümmern sich gleich. Ja? Okay. Ist es schon ein? Kommt ihr hier schon mal hin? Nehmt ihr ihn schon mal und wir gucken den Rest an. Das Rettungsteam muss sich erst einmal einen Überblick verschaffen, was hier genau passiert ist. So, die Feuerwehr ist da. Hallo? Hallo? So, pass auf, sieht ganz schlecht aus hier. Sieht ganz schlecht aus. Hallo, können Sie mich hören? So, alles okay bei dir? Ja, soweit? Ja, bleib erst mal sitzen, bleib erst mal sitzen, bleib erst mal sitzen. Wir kümmern uns sofort um dich, ja? Hallo? Wir kümmern uns sofort um dich. So, auch hier bleibt mal Verstehen sitzen. mich aber? Ja? Okay. Okay, alles klar. So, pass auf. Ihr beiden könnt mich auch verstehen? Ja? Gut. Ja? Bisschen Husten? Okay. Alles klar, ich würde sagen, Priorität eher da vorne. Wir machen uns ein Bild von der Lage. Was ist jetzt wirklich das Wichtigste? Ist das Feuer jetzt wichtig? Sind die Personen wichtig? Und da ist natürlich ganz klar die Personenrettung erstmal wichtig. Das Feuer kann erstmal weiter brennen. Das heißt, augenscheinlich war in dem Feuer nichts zu sehen weiter, keine Personen an dem Feuer. Also haben wir uns natürlich sofort um die verletzten Personen gekümmert. Und da gehen wir dann natürlich nach Prioritäten vor. Das heißt, schwerst verletzt, ansprechbar, alles in Ordnung, vielleicht auch nur kleinere Verletzungen. Und das Ganze wird dann in Prioritäten eingeteilt. Einmal kurz, der Patient redet direkt von seinem Bruder, er vermisst einen Bruder. Ja. Konnte mir aber nicht sagen. Habt ihr noch Kräfte frei? Frag ihn mal, ob er hier dabei war oder wo der genau war. Ja? Alles klar. Mal zu erkunden, bitte. Gut, pass auf. Also, ich sag meinen Kollegen jetzt Bescheid. Die Rettungsassistenten sollen sich um die leichter Verletzten kümmern. Ja, du machst die Prio da, aber dem genau richtig. Ja. Ich organisiere das hier, ist kein Problem. Okay. Die Rettungskräfte teilen sich auf. Noch wissen sie nicht, wo der fehlende Junge sein könnte und ob er verletzt ist. Doch dann kommt plötzlich dessen Mutter und rennt direkt auf das Feuer zu, weil sie ihn dort vermutet. Dann kam ja die Mutter angerannt, auf einmal ganz panisch. Und wir haben wirklich erstmal Probleme gehabt, sie aufzuhalten. Der erste Moment natürlich, wenn die Mutter kommt, ich kann sie absolut verstehen, das ist ganz klar. Aber in dem Moment bitten wir natürlich immer, versuchen immer Ruhe zu bewahren. Es bringt uns natürlich nichts, wenn sie da ins Feuer rennt, das ist ganz klar. Und deswegen haben wir ganz viel Mühe erstmal gehabt, sie aufzuhalten. Wie alt ist Lukas? Das ist erst 8. 8 Jahre alt. So, kann mir jemand von euch sagen, wo Lukas sein könnte? Nein. Habt ihr noch irgendwas gesehen? War der hier? Nein, wir haben nichts gesehen. Bitte Der war auch nicht sagen, hier? was du weißt. Bitte. War der nicht hier? Nein. Definitiv nicht? Ganz sicher? Okay. Wir suchen sofort. Beruhigen Sie sich erstmal. Ja? Keine Sorge, setzen Sie sich zu Ihrem... Setzen Sie sich dazu. Ihr bleibt bitte hier. Ich muss mal kurz auf dem Schwerverletzten. Ihr atmet weiter tief durch. Also beim Eintreffen natürlich sieht man einfach nur ein Lagerfeuer, ganz klar, und denkt sich erstmal nichts weiter dabei. Es brennt ein Feuer. Aber die Situation, so wie wir die Kinder vorgefunden haben, hat uns natürlich schon sehr überrascht, dass die plötzlich da alle liegen. Wir fragen uns natürlich, warum, und haben die Ursache gesucht. So, wie sieht es hier aus bei euch? Ja, der hat eine Inhalationstrauma, hat auch Gesichtsverbrennung entsprechend. Ja. Wir werden ihn jetzt gleich intubieren, und wenn wir ihn intubiert haben, weil das sieht schon jetzt schon beginnt deutlich geschwollen aus, muss man sagen, er rasselt auch. Stehen bleiben, stehen bleiben, stehen bleiben, stehen bleiben, stehen bleiben. Sie können nichts machen. Vom ersten Augenschein, als wir eingetroffen sind, habe ich nicht damit gerechnet, dass es hier sich um was anderes handeln könnte als ein normales Feuer.
Ich habe mir dann aber schon Gedanken gemacht, als ich den bewusstlosen jungen Mann vorgefunden habe und als es dann zu den Detonationen oder Explosionen kam im Verlaufe unseres Einsatzes, habe ich mich dann schon gefragt, ob hier noch andere Substanzen mit im Feuer waren, die vielleicht dazu beigetragen haben, dass dem jungen Mann so schlecht ging. Okay, du kommst soweit erstmal klar. Ich muss erstmal die Befragung machen, was da jetzt gerade auch explodiert ist. Ja, ich komme mir klar. Ja? Okay, alles klar. Der junge Mann war bewusstlos, hatte ein Inhalationstrauma. Heißt also, er hat Flammen oder heiße Gase inhaliert und damit halt seinen Mund-Rachen-Raum und den Bereich um den Kehlkopf herum verbrannt. Hier ging es mir darum, dass ich die Atemwege sichere. Das hat zum einen mit der Bewusstlosigkeit zu tun, weil wir nicht wissen, ob er die Atemwege hält. Zum Zweiten ist es so, dass beim Inhalationstrauma die Atemwege anfangen zuzuschwellen. Und das geht zum Teil sehr schnell. Dann kann es sein, dass durch diese Schwellung die Atmung unmöglich wird. So, jetzt mal Butter bei den Fischen. Jetzt haben wir eine Frage. Was ist da gerade explodiert drin? Lösungsmittel drin, Öl und... Woher habt ihr das? Was habt ihr da? Da ist Farbe von unserem Papa. Wie von Also habt ihr da ganz viele Sachen reingeschmissen? Was bei Udo? Ja. Was für ein Udo Sorbi-Keller? So. Da liegt Farbe. Mein Mann, der restauriert Möbel Da und waren Oldtimer. Lösungsmittel, alles mögliche. Wir haben Also alles ganz viele Sachen reingekippt. reingeworfen. Ja. Dosen und sowas Aber alles. wir haben das nicht angezündet. Wir wissen nicht, wer das Von alleine angezündet geht's ja nicht an. hat. Wir waren das nicht. Wir haben das nicht angezündet. Okay, das klären wir später. Die Frage, was außer dem normalen Feuer noch alles abbrennt, respektive sich in gasförmigem Zustand befindet, ist für uns primär deswegen wichtig, weil es im weiteren Verlauf kann es dann durchaus sein, dass man im Krankenhaus, je nachdem, welche Chemikalien da beteiligt waren, noch andere Maßnahmen ergreifen muss. Die Einsatzkräfte müssen herausfinden, was hier genau brennt, um die Verletzungen besser einschätzen und behandeln zu können. Auch die Frage, wo der kleine Bruder des Jungen steckt, ist immer noch offen. Ihr müsst ihn jetzt dringend versorgen, ja? Das heißt, kümmert euch um ihn hier bitte. So, und ihr bleibt bitte. Was ist das? Ist Lukas? Doch, langsam. Wo ist Ron? Also dann, nachdem wir den Lukas ja schon intensiv gesucht haben, kam ja zum Glück der Vater mit dem Kind um die Ecke. Zum Glück ist dem Kind nichts weiter passiert. Und das war natürlich auch für die Mutter natürlich eine große Erleichterung und auch für mich natürlich als Einsatzleiter und für die Mannschaft eine große Erleichterung, dass wir jetzt ja, das letzte gesuchte Kind auch noch gefunden haben und zum Glück auch unversehrt. Und ja, darüber sind wir natürlich alle sehr, sehr froh. Ja, okay. Erstmal runterkommen, beruhigen. Vor allem ganz wichtig, Lukas haben wir auch gefunden. Ja, das ist schon mal gut. Das ist in der Garage. Ihr wisst genau, ich soll so einen Blödsinn nicht machen. Aber das müssen wir auf jeden Fall kümmern. Das heißt, also bei Ihnen, wir werden jetzt auch einen Rettungswagen gleich bringen und dann auch versorgen. Natürlich können Sie gerne mitkommen, ist gar kein Problem. Ja. Bleibst du? Ja. Ich hatte das unter Kontrolle. Es kann aber nur eine Person mitfahren. Ja, geht so, ne? Ja. Das sieht man So, bei euch alles gut? Soweit, ja? Die Augen brennen? Okay, da kümmern wir uns auch gleich drum. Ja? Wie gesagt, hier sitzen bleiben, nicht weglaufen. Also so ein Feuer löscht man in dem Fall jetzt wirklich ganz simpel und einfach mit normalem Wasser. Das sind ja hier einfach nur Holz, was hier brennt. Von der Brandklasse her muss man nichts weiter machen. Und deswegen haben wir ein ganz normales C-Rohr vorgenommen und mit dem Trupp. Ich habe jetzt sicherheitshalber, weil hier der Wind ein bisschen gewechselt hat, habe ich den Angriffstrupp unter Atemschutz davor gehen lassen. Hätte man nicht unbedingt gebraucht, aber in dem Fall habe ich es auf jeden Fall gemacht. Es ist immer sicherer und man löscht es ganz normal mit Wasser. Der schwer verletzte Junge hat giftige Rauchgase und Farbdämpfer eingeatmet. Seine Lunge ist lebensgefährlich verletzt. Er muss umgehend in eine Spezialklinik. Ansonsten droht er zu ersticken. Der schwer verletzte junge Mann hat Verbrennungen im Gesicht und ein Inhalationstrauma gehabt. Beides würde unabhängig voneinander dafür sorgen, dass er in ein schwer Brandverletztenzentrum verbracht werden muss. Davon gibt es in Deutschland mehrere. Wir haben über die Leitstelle nachgefragt, wo ein Bett oder ein Platz für einen schwer Brandverletzten vorhanden ist. Die Leitstelle hat das dann auch besorgen können und hat uns dann einen Hubschrauber für den Verlegungstransport besorgt. Gibt es da irgendwelche Angehörigen? Weiß da einer was? Das ist jetzt nicht. Alles klar, müssen wir gleich mal checken. Ja? Gut. Ansonsten ist der junge Mann, glaube ich, im Moment safe. Okay, pass auf. Ihr seid im Moment soweit klar? Wir sind soweit klar. Ich check noch mal eben kurz mit dem Einsatzleiter, was mit den anderen ist. Ja? Wenn was ist, und dann komme ich hierhin wieder zurück. Ja? Okay. Die anderen Jugendlichen scheinen keine schwerwiegenden Verletzungen erlitten zu haben. Alle müssen aber sicherheitshalber zur Überwachung in die Klinik.
Wir haben erst die Prio 2 für den RTW. Die anderen können wir um den RTW herumstellen, dann können wir sie auch versorgen da von dem RTW. Die husten alle, haben die längere Zeit Rauchgas eingeatmet? Wisst ihr Ja, was? eher wohl. Kannst du ihn dir mal angucken? Er sagt auch, ne, Ja, pass auf. der Kopf Dann nehmt ihn vorne Genau, zu euch nimm mal in den mit. zweiten RTW rein, dann komme ich zu euch in den zweiten RTW. Ja. Die kleine Gruppe von 3 jungen Leuten, die bei mir am Fahrzeug stand, die hatten gar nichts. Die waren, glaube ich, vor allen Dingen erschreckt, haben ein bisschen gehustet. Da waren die Augen ein bisschen gereizt. Und der eine junge Mann, der ganz am Anfang auf dem Reifen gesessen hat, der hatte offensichtlich ein bisschen mehr Rauch eingeatmet, hat ein bisschen gehustet. Den würde ich vorsichtshalber über Nacht in der Klinik lassen. Also wenn ihr abfahrbereit seid, Ja. die Schraube landet ein paar Meter weiter, dann müssen wir ein Stückchen fahren, ein paar Meter. Ja, wir sind soweit. Ja, wenn du das Go gibst, dann können wir los. Die Schraube ist gleich da. Ich gebe das Go. Also Übernimmst wir, du den Kopf? ich übernehme den Kopf. Ich bin fertig soweit. Alles klar. Dann mache ich alles zu und dann... Der schwer verletzte Junge wurde aufgrund seiner Brandverletzungen per Helikopter in die Spezialklinik geflogen. Nach 2 Wochen auf der Intensivstation konnte er ohne Folgeschäden entlassen werden. Die anderen Jugendlichen konnten noch am selben Tag wieder nach Hause.